Recht schönen guten Tag und herzlich willkommen zum 10. Video von Thierrys Videoserie übers Fasten. In dem 10. Video geht es ums Langzeitfasten und ich habe das nochmal geteilt. Es ist insgesamt 20 Minuten. Die ersten 10 Minuten sind übers Nassfasten, also Fasten mit Wasser, und der zweite Teil ist dann übers Trockenfasten, das kommt dann als nächstes. Also heute Wasserfasten und noch ein paar andere Sachen. Also los geht's. Bonjour, c'est un plaisir de vous retrouver encore ce matin dans le cadre de cette série de vidéos. Je dis plus. Ja, guten Tag. Also es ist eine Freude, euch wieder zu treffen hier in diesem Rahmen dieser Videoserie. Ich sage nicht mehr Woche, ne, weil wir sind schon über eine Woche drüber. Semaine, hein, parce qu'on a dépassé le cadre de la semaine, cette série de vidéos sur le jeûne. Je suis vraiment ravi parce que je vois tous vos retours. Hein. Il y a plus de 3. Ich bin wirklich begeistert und froh, ne, weil ich sehe es von euren Rückmeldungen her. Es sind über 300 Kommentare auf YouTube. 300 commentaires par jour sur YouTube. Il y en a pas mal sur Facebook aussi. Pro Tag. Ja, es gibt einige auf Facebook, einige auf unserer Website. On reçoit beaucoup de messages par le site, donc je ne peux pas répondre à tout. Je fais en sorte de tout lire et je suis. Ich kann nicht auf alle antworten. Also ich versuche oder ich lese alle. Je suis vraiment ravi de vos témoignages, de l'enthousiasme que ça. Ich bin wirklich froh über eure Rückmeldung, über eure Berichte, über eure Begeisterung. Ça suscite parce que moi aussi je suis enthousiaste pour le jeûne. Weil ich bin natürlich auch begeistert fürs Fasten. Je suis enthousiaste par le jeûne et puis, vous savez, je me faisais la réflexion ce matin. Ich bin begeistert fürs Fasten und ich habe heute früh mal drüber nachgedacht. Le jeûne a quelque chose d'extrêmement vertueux. Weil das Fasten hat was besonders Wertvolles. C'est que c'est l'une des rares fois où dans notre vie, Weil es ist eine der wenigen Male in unserem Leben, on ne fait pas. Parce que d'habitude, il faut faire. wo man nichts macht. Weil gewöhnlicherweise muss man immer was machen. Et je pense à ça parce que par exemple, moi le matin, Ich sage das, weil ich gerade dann denke, ich zum Beispiel am Morgen j'ai une petite habitude, c'est assez tôt le matin, je vais habe ich so eine Gewohnheit, also ziemlich früh am me Morgen baigner, on a un bassin, je vais me baigner dans l'eau froide. gehe ich erstmal nehme ich ein kaltes Bad in unserem Becken. Wir haben so ein Schwimmbad, so ein Bad. Ja. Et puis ensuite, eh ben, je vais me réchauffer entre guillemets en allant courir dans. Und danach, in Anführungszeichen, werde ich mich aufwärmen, indem ich hier in Bergen laufen gehe. Also da wohnt in Pyrenäen. En montagne avec notre chienne. C'est un peu un rituel. Mit ihrer Hündin. Ja, geht er dann laufen, das ist so ein bisschen das Morgenritual. Je l'attache, enfin, on a un harnais de traction et puis elle part me tirer dans la. Macht sie ran, ne? Er hat so ein Geschirr, wo sie dann zieht und dann gehen sie zusammen laufen. Montagne, quand on revient, on a tous les deux donné, on s'est éclaté. Und wenn sie zurückkommen, dann haben sie sich beide ordentlich ausgepowert und haben sich amüsiert. Puis ce matin, pour des tas de circonstances, ça n'a pas pu se faire. Und heute Morgen, ja, es gab einige Umstände und es ging halt nicht, hat nicht geklappt. Et par contre, je peux jeûner. C'est-à-dire que j'ai beau avoir des tas de choses qui me sont arrivées. Aber auf der anderen Seite, ich kann fasten. Ja? Es gibt immer viele Sachen, die mich behindern können, also die mich davon abhalten können, irgendwas zu machen. Aber Dans la vie aujourd'hui, j'ai beau avoir des tas de contraintes qui me sont tombées dessus que je n'avais also ein Haufen Verpflichtungen und so, ne, die auf mich einstürzen. pas prévues, qui sont parfois un peu oppressantes. Le jeûne Manchmal ist das ein bisschen belastend, ja. ne demande rien. Le jeûne ne demande aucune action de notre part. C'est de la. Aber das Fasten, ja, das verlangt halt nichts. Also wir müssen nichts machen. Wir sind nicht zu irgendwas verpflichtet. Non-action totale. Et je trouve que c'est quelque Es ist die absolute Nicht-Aktion, die totale Nicht-Aktion, die Nicht-Handlung. chose d'extrêmement vertueux. C'est même un pied donné à toutes nos démarches. Und es ist richtig wertvoll. Ne? Das ist sogar sozusagen so ein Fußtritt gegenüber allen unseren Bemühungen Dans notre vie, qui sont des démarches de volontarisme. in unserem Leben, unsere ganzen Handlungen. Ja? Das sind alles so Handlungen des Wollens. Also Volontarismus, sagt er. Ne? Also, Il faut faire wir wollen ceci. immer was. Il faut faire des exercices de respiration. Il faut aller dans l'eau froide. Man muss das machen. Man muss Atemübungen machen. Man muss sich kalt duschen. Il faut aller dans le sauna. Il faut aller ou aller au cinéma ou aller. Man muss Sauna machen oder ins Kino gehen. Mais c'est toujours quelque chose qui demande un engagement de notre part au niveau de la volonté et Aber es ist immer irgendwas, was eine gewisse Verpflichtung von uns verlangt, von unserem Willen. Ja? qui va demander une action de notre part. Und es verlangt immer eine gewisse Handlung, eine Tat. Dans le jeûne, c'est l'absence d'action.
Und beim Fasten ist es eben die Abwesenheit von der Tat, also eine Nicht-Tat. Sens d'action volontaire de notre part pour constater la vie qu'il y a en nous. Et Von unserer Seite her eben eine Nicht-Tat, um festzustellen, dass das Leben in uns pulsiert. Ja? Also wir machen nichts, paradoxalerweise, um festzustellen, dass Leben in uns ist. je pense que jamais autant que dans le jeûne, on est conscient du Und er glaubt, dass zum keinem anderen Zeitpunkt als wie beim Fasten sind wir so sehr bewusst wie das vivant qui est en nous, de über das Leben in uns, das Lebendige in uns. cette présence en nous du vivant qui est Dieses Vorhandensein, diese Präsenz des Lebens in uns. presque, alors je dirais c'est nous, mais c'est au-delà de nous. Hein. Ich würde sagen, das sind wir, aber es geht auch über uns hinaus. C'est vraiment une présence vivante à l'intérieur de nous. Es ist wirklich so eine lebendige Präsenz in unserem Inneren. Und das, was er hier erzählt, das erinnert mich auf jeden Fall stark an Vipassana, ja? Also an Meditation. Meditation des vollen Bewusstseins. Et vraiment dans le jeûne, c'est un moment exceptionnel pour ça. Alors aujourd'hui, Und wirklich im Fasten ist es so ein außergewöhnlicher Moment. j'avais envie de vous parler de jeûne long, parce que c'est Und heute will ich euch vom Langzeitfasten erzählen. dans cette série de vidéos. Vu que mon but est de vous engager tous à jeûner, Also mein Ziel ist es, dass ihr euch alle mal da engagiert, dass ihr euch alle da reinwagt in dieses Abenteuer Fasten. j'ai surtout parlé de jeûne court, de jeûne intermittent, de Und deswegen habe ich bis jetzt viel vom Kurzzeitfasten erzählt, vom Intervallfasten. jeûne bref. On a parlé de jeûne sec, parce que pour moi, dans le cadre de jeûne bref, Wir haben viel vom Trockenfasten geredet, weil im Rahmen des Kurzzeitfastens avec le jeûne sec, vraiment, on a un maximum d'efficacité hat man mit dem Trockenfasten auch so ein Maximum an Effizienz. en très peu de temps. Donc c'est génial. Sur 2-3 jours de jeûne sec, c'est une In sehr kurzer Zeit, ne? Also das ist genial, in 2-3 Tagen Trockenfasten. vraie aventure en tant que telle. Ceux qui ont déjà témoigné de ça Es ist schon ein richtiges kleines Abenteuer, ne? Die davon schon berichtet haben, die das schon miterlebt haben. sur le site disent la même chose. Auf unserer Seite, die sagen auch dasselbe. C'est un véritable voyage qu'on fait en 3 jours de jeûne sec. Donc c'est fabuleux. Es ist eine richtige Reise, die man in 2-3 Tagen macht. C'est bien adapté à nos vies actuelles. Also es ist fabulös, es ist gut, es passt gut zu unserem Lebensstil im Moment, also zu unserem aktuellen Lebensstil. Jeûne sec, dans lequel on n'a pas obligatoirement beaucoup de temps. Et donc ça permet, donc on a vu, Wo wir nicht unbedingt viel Zeit haben, ja? Und das erlaubt uns, jeûne court à l'eau, ça a un effet stimulant. also es hat gezeigt, ja, kurzes Nassfasten, also kurzes Wasserfasten, es hat so einen belebenden Effekt. Attention, pas boire trop d'eau. Jeûne Passt aber trotzdem auf, dass ihr nicht zu viel Wasser trinkt, ja? à sec, stimulant et nettoyage. Und das Trockenfasten hat auch einen stimulierenden Effekt, einen belebenden Effekt, aber gleichzeitig auch schon einen reinigenden Effekt. Même sur 2-3 jours en jeûne sec, ça fait déjà du job. Hein. Ja, auch selbst 2-3 Tage Trockenfasten, ja, das macht schon was aus. Même en jeûne intermittent, en jeûne sec, ça fait déjà du job. Parce que Und selbst das Intervallfasten, Trockenfasten, ne, das macht schon was. la lipolyse, le fait de brûler des graisses, est engagé beaucoup plus rapidement. Parce que Weil die Lipolyse, die Fettverbrennung, wird schon viel schneller in Gang gesetzt. le corps étant privé d'eau, doit transformer beaucoup plus rapidement ces graisses Der Körper hat eben kein Wasser, keine Wasserzufuhr und der muss viel schneller das Fett verbrennen, um eben körpereigenes Wasser zu produzieren. pour produire de l'eau. Hein. Alors, de l'énergie, c'est pour ça qu'il y a une élévation du métabolisme quand on jeûne sec. Also auch Energie, ne? Deswegen wird der Stoffwechsel erhöht beim Trockenfasten. Contrairement à tout ce qu'on peut vouloir nous faire croire, les gens qui te disent ouais, Ganz im Gegensatz zu allem, was man hören kann, ne? Wenn die Leute sagen, ah ja, le jeûne a ruiné mon métabolisme. das Fasten, das hat meinen Stoffwechsel ruiniert. Non mais physiologiquement c'est faux. Physiologisch ist es falsch. C'est faux, on a toutes les mesures qui prouvent que c'est faux. Donc Das ist falsch. Wir haben alle möglichen Maßnahmen, die uns zeigen, dass es falsch ist. tu peux avoir tes sensations, mais tes sensations elles se cassent le nez sur la physiologie. Du kannst vielleicht so ein Gefühl haben, ne? Aber das Gefühl, das stößt sich halt die Nase an der Physiologie. C'est faux. Tu peux avoir tes élucubrations, mais c'est faux. Das ist falsch. Das Wort habe ich nicht verstanden. Aber ja, es sind halt die wissenschaftlichen Forschungen auch, die halt nachweisen, was passiert, ja, in der Zeit.
C'est erroné, ce sont des théories erronées. Donc, Es ist ein Irrtum und das sind irrtümliche Theorien, irreführende Theorien. Also wenn man jetzt sagt, vom Gefühl her, dass mein Stoffwechsel runtergegangen ist. Ne? Man versucht sich das dann zu erklären aber bei dieser Erklärung hat man sich getäuscht. le jeûne sec particulièrement va avoir tendance à booster notre métabolisme. Ja, das Trockenfasten im Gegenteil, es hat eben diese Besonderheit, dass es unseren Stoffwechsel in Gang bringt, in Schwung bringt. Un jeûne dans lequel on boirait beaucoup d'eau pourrait avoir tendance à effondrer notre métabolisme. Ein Fasten, wo man viel Wasser trinkt, das kann unseren Stoffwechsel schon zusammenbrechen lassen, das stimmt. Parce que trop de liquide. Mais jeûne Weil es zu viel Flüssigkeit gibt. Ne? Und das verdünnt dann eben das Blutplasma und dann werden die Mineralien aus den Zellen gezogen und die Zellen können nicht mehr den Stoffwechsel so betreiben, wie es eigentlich der Fall sein sollte. sec, il n'y a aucun risque de ce côté-là. Also beim Trockenfasten gibt es aber kein Risiko von der Seite her gesehen. Aujourd'hui, j'avais envie de vous parler de jeûne plus long. C'est-à-dire si tu as envie, si tu as le Und heute wollte ich euch eben vom Langzeitfasten erzählen. Also wenn du Lust hast, loisir, si tu as la possibilité, wenn du Bock hast, wenn du die Möglichkeit hast, si tu as l'interrogation aussi en toi d'aller dire mais et si j'allais plus loin que wenn du dir die Frage stellst, was passiert, wenn ich einfach mal weitergehen würde? 3-4 jours. 3-4 On Tage. va envisager deux cas, jeûne à l'eau et jeûne sec, et voir Wir schauen uns die zwei Möglichkeiten an, ne? Wasserfasten und Trockenfasten. un petit peu ce qui peut se passer. Alors Und wir werden sehen, was so passieren kann. déjà, avant toute chose, je ne prétends pas l'exhaustivité dans cette vidéo. Il y a Vorneweg muss ich sagen, also ich sage nicht, dass diese Videos hier komplett sind, ja? Dass sie exhaustiv, also dass sie vollständig sind. Ja? certainement des spécialistes du jeûne qui retrouveront à redire. C'est Da gibt es sicherlich Spezialisten, Fastenspezialisten, die was dazu sagen können. Ne? tout à fait normal. En parlant de spécialistes du jeûne, je voudrais que Das ist normal. Und jetzt, weil wir gerade bei den Spezialisten sind, vous ayez quelque chose d'évident à l'esprit. ich wollte euch was eigentlich Offensichtliches sagen, aber ich wollte es euch nochmal in Erinnerung rufen oder euch bewusst machen. Comment est-ce qu'on devient un spécialiste du jeûne Wie wird man denn ein Fastenspezialist en jeûnant? Comment est-ce qu'on peut beim Fasten? se lancer sans risque dans des longs jeûnes Wie kann man sich ohne Risiko in längere Fasten engagieren? Ja? Also wie kann man anfangen, längeres Fasten zu machen ohne Risiko? en jeûnant? Et c'est en y allant Indem man fastet, also indem man progressiv vorwärts geht, Schritt für Schritt und dann immer wieder ein bisschen länger macht. progressivement, étape après étape, Etappe für Etappe, Schritt für Schritt. que vous arriverez à bâtir suffisamment de connaissances de Und so könnt ihr euch eben ein Wissen aufbauen, ne? So ein Grundlagenwissen vous-même. C'est-à-dire vraiment von euch selber. Ja? Also nicht nur so ein theoretisches Wissen mit Fakten und wissenschaftlichen Erkenntnissen und Ratschlägen, Expertenratschlägen, sondern so ein körperliches Wissen, so ein Erfahrungswissen. Ja? Also das eben, ich möchte das ab und zu mal sagen, aber es gibt da so bei der Meditation im Buddhismus gibt es da verschiedene Arten von Weisheit, ne? Und dieses Erfahrungswissen, die haben da einen extra Begriff dazu, das heißt Bhavana Panya. Ich glaube, da gibt es einen Wikipedia-Artikel dazu. Aber ich erzähle das mal in einem anderen Video später mal. Aber es ist auf jeden Fall sehr interessant, dass er hier öfter mal darauf zurückkommt. Ja? une connaissance des réactions de votre propre corps. Parce qu'en fait, Ja, also eine Kenntnis der Reaktion von eurem eigenen Körper. c'est pas prévisible tout ce qui va se passer. Ja, weil das kann man nicht sehen, was alles passieren kann. Et chacun va avoir une partie de son corps qui va réagir en premier et tout. Und jeder hat irgendwie einen anderen Körperteil, was zuerst reagiert. Et c'est hyper important d'apprendre à se connaître. C'est pour ça que Und es ist einfach super oder hyper, sagt er, hyper wichtig, sich selbst kennenzulernen. je vous engage à commencer d'abord par des petits jeûnes. Also ich empfehle euch wirklich, mit kleinen Fasten anzufangen. Jeûne intermittent sec, puis une demi-journée, Intervallfasten, Trockenintervallfasten, dann einen halben une Tag, journée et demie, 2 jours. Et puis einen Tag, 1,5 Tage, 2 Tage und dann petit à petit, tu bâtis cette connaissance Schritt für Schritt baust du dir eben das Wissen auf. du jeûne et de toi-même qui vont te permettre ensuite de t'engager dans Vom Fasten und von dir selber und das wird dir dann erlauben, am Ende du jeûne long sans aucune difficulté. ein längeres Fasten auszuprobieren, ohne irgendwelche Schwierigkeiten. Hein, donc ça, c'est la base. On devient spécialiste du jeûne en jeûnant. Das ist die Grundlage, das ist die Basis. Man wird ein Fastenspezialist
indem man fastet. C'est en vous mettant à jeûner que vous deviendrez des spécialistes du jeûne. Ensuite, quand il s'agit de partir pour des jeûnes longs, pour moi, Und dann jetzt, wenn man also mal so ein Langzeitfasten versucht. je vois deux possibilités. Soit Es gibt zwei Möglichkeiten. vous avez déjà une bonne expérience du jeûne qui s'est bâtie progressivement, Entweder habt ihr schon eine richtig gute Erfahrung des Fastens, die sich halt so Schritt für Schritt aufgebaut hat. tel que je le décris. Et à ce moment-là, vous pouvez allègrement vous lancer dans des jeûnes longs sans In dem Fall könnt ihr ganz locker so ein Langzeitfasten anfassen, ohne irgendein Problem aucune supervision. Soit ce n'est pas und auch ohne Aufsicht. le cas, et à ce moment-là, vous avez intérêt à être accompagné. Oder es ist nicht der Fall und dann wäre es schon gut, wenn ihr von jemandem beaufsichtigt werdet oder begleitet werdet. L'accompagnement n'a pas besoin d'être par un spécialiste du jeûne, Das muss nicht unbedingt von einem Fastenspezialist sein ou alors simplement par un spécialiste du jeûne au sens où une oder vielleicht eben von einem Spezialisten in dem Sinne, personne qui a déjà jeûné, dass es eine Person ist, die selber schon gefastet hat und qui est Erfahrung damit habituée hat, à voir les réactions qui peuvent être suscitées dans le corps, die daran gewöhnt ist, die sich damit auskennt, die verschiedenen Reaktionen, die im Körper passieren können, die das schon mal mitgemacht hat. et qui va être là avant tout pour te rassurer, Und diese Person ist halt hauptsächlich dafür da, um dich zu beruhigen. Ja? t'accompagner par quelques soins, mais avant tout pour te Vielleicht um dich ein bisschen auch zu pflegen, um dir zur Seite zu stehen, aber in erster Linie um dich zu versichern, um dir zu versichern, dass alles gut ist und um dich zu beruhigen. rassurer. Alors, on va faire le distinguo entre jeûne sec et jeûne à l'eau, en Also wir machen den Unterschied zwischen Trockenfasten und Wasserfasten commençant par le jeûne à l'eau. Jeûne à l'eau, on commence à parler de und wir fangen mit dem Wasserfasten an. jeûne long quand on commence à dépasser une semaine. Also beim Wasserfasten redet man vom Langzeitfasten, wenn man über mehr als eine Woche macht. Une semaine de jeûne en ne buvant que de l'eau, donc toujours pareil, même si vous Also- buvez de l'eau, buvez-en Also mehr als eine Woche Wasserfasten, also immer Wasser dabei trinken und aber, ich wiederhole das nochmal, nicht zu viel Wasser trinken. à minima, pour éviter de ralentir trop votre métabolisme, ce So wenig wie möglich, um eben zu vermeiden, dass der Stoffwechsel zu sehr verlangsamt wird. qui va de toute façon ralentir la détoxification. Ça n'a pas vraiment grand Was nämlich auch dann zur Folge hätte, dass die Entgiftung verlangsamt wird. Und das ist ja eigentlich nicht im Sinne der Sache. intérêt. Comment est-ce qu'on gère un jeûne long? Je vais donner quelques Also wie kann man das jetzt so regeln, so steuern, ne? Handhaben, so ein Langzeitfasten? critères qui vont vous permettre de vraiment aller au fond des choses. Ich gebe euch mal zwei Kriterien, die euch wirklich erlauben, auf der Sache auf den Grund zu gehen. Quand on jeûne, rapidement, il y a la langue qui se colore. Et la Also wenn man fastet, dann hat man ziemlich schnell, wird die Zunge farbig. Ne? Also es gibt einen Belag. langue qui se colore est un formidable indicateur de ce qui se passe à l'intérieur du corps, du Und das ist ein formidabler Indikator, also ein super Anzeichen, was im Körper vor sich geht. mouvement de détoxification. Plus le dépôt est épais, alors il y a Ja, also dass Entgiftung eben vor sich geht. Je dicker dieser Belag ist, toute une science de l'observation de la langue also es gibt eine ganze Wissenschaft, was diesen Zungenbelag betrifft. Pour ceux que ça intéresse, je vous renvoie vers le livre d'Albert Mosseri, Also diejenigen, die das interessiert, es gibt da so ein Buch von Albert Mosseri. Mosseri wird geschrieben Mosseri, qui s'appelle Le jeûne, plus merveilleux remède de la nature, je das heißt irgendwie Fasten, das wundervollste Heilmittel der Natur crois. oder, Meilleur remède de la nature. C'est oder das beste Heilmittel der Natur. de mémoire, mais c'est de Albert Mosseri, M-O-2-S-E-R-I, quelqu'un qui a fait jeûner énormément de monde. Also auf jeden Fall Albert Mosseri, ne? Und der hat schon viele Leute beim Fasten begleitet und beaufsichtigt. Qui avait énormément observé, qui avait bâti une Er hat viel beobachtet und science empirique du jeûne extrêmement précise, hat so eine empirische Forschung übers Fasten sehr präzise dadurch etablieren können. et donc lui indique les couleurs de langue, les dépôts, si c'est au Und er beschreibt dann die verschiedenen Farben der Zunge und ob es nur oben mehr Belag gibt oder unten. centre, ça indique un nettoyage au niveau intestinal, c'est Also wenn es in der Mitte ist, ne, dann heißt es, dass mehr das Verdauungssystem gereinigt wird. vraiment très intéressant. Mais tu vas avoir un dépôt Also es ist wirklich sehr interessant. Aber auf jeden Fall hast du Zungenbelag. sur ta langue et ce dépôt indique que tu es en pleine détoxification. Auf jeden Fall heißt das, dass du mitten in der Entgiftungsphase bist, Reinigungsphase. Si à un moment ce dépôt vient à disparaître, ça veut dire que le corps Und wenn dann irgendwann mal dieser Belag wieder verschwindet, ne détoxifie plus. Alors ça veut dire qu'il est soit das heißt dann, dass dein Körper nicht mehr entgiftet. Also da gibt es zwei Gründe. Entweder
La phase de jeûne, qui était celle-là, elle est terminée. Le corps Die Fastenphase, die halt dieses Mal die Phase war, die ist vorbei. te dit, voilà, c'est terminé. Là maintenant, je sors du jeûne, je veux Der Körper, der sagt dir, jetzt faste ich nicht mehr, ich gehe raus, plus détoxifier. Soit ich entgifte nicht mehr. ça indique que tes réserves vitales sont trop diminuées Oder das heißt eventuell, dass deine Vitalreserven, deine Lebenskräfte aufgebraucht sind. et que finalement tu n'as plus le potentiel de détoxifier. Dans tous Und du hast nicht mehr das Potenzial, du hast nicht mehr die Möglichkeit zu entgiften. les cas, quand la langue redevient rose, Auf jeden Fall, wenn die Zunge wieder rosa wird, ça veut dire simplement que le jeûne doit être arrêté. das heißt auf jeden Fall, das Fasten muss aufhören. Il y a un autre critère, Das habe ich auf jeden Fall bei meinem Trockenfasten selber, also nicht beim ersten, aber beim zweiten dieses Jahr, habe ich da auf jeden Fall drauf geachtet. Ich hatte am 6. Tag hatte ich immer noch Belag und ich hätte eigentlich auch gern weitergemacht, aber es ging dann vom alltäglichen Rahmen ging es nicht mehr. Ne? Und ich hatte dann aufgehört. Und es gibt jetzt noch das zweite Symptom, was er auch noch sagt. c'est que normalement quand tu jeûnes, rapidement tu vas commencer à basculer sur tes graisses, tu vas commencer à consommer tes graisses. Also wenn du fastest, ne, dann geht es dann ganz relativ fix zur Fettverbrennung, Fettverdauung. Et consommant tes graisses, tu n'as plus faim. Und dann, wenn du ab dem Moment, wo du dein eigenes Fett konsumierst, das eigene Fett, wenn du dich von dem ernährst, dann hat man keinen Hunger mehr. Bien, si à un moment tu as le retour de la faim, Und dann, wenn zu einem bestimmten Zeitpunkt, wenn dann wieder Hunger kommt, also Hunger darf man jetzt nicht verwechseln mit Appetit, ne, und Heißhunger und sowas, oder Jipo, ne, wenn halt jemand irgendwas Süßes nebenan isst oder was Leckeres, Fettiges, das ist dann nicht Hunger. Ne? Aber irgendwann mal kommt dann wieder der richtige Hunger, kam bei mir auch nicht, also ich kann nicht sagen, wie sich das anfühlt, weil wir haben ja eigentlich noch nie Hunger gehabt. ça indique simplement que tes réserves de graisse ont été consommées et Auf jeden Fall heißt das, wenn der Hunger dann kommt oder wiederkommt, ne, dass die Fettreserven aufgebraucht sind. que maintenant, si tu poursuis, tu vas rentrer dans l'affamement. Und wenn du an dem Punkt weitermachen würdest, dann würdest du ins Hungern eintreten. Ja? Und das ist überhaupt nicht Le dasselbe. jeûne n'est pas de l'affamement. Dans Also Fasten ist nicht Hungern. le jeûne, on déstocke ce qu'on avait stocké. Beim Fasten wird das aufgebraucht, was wir gespeichert haben. C'est juste ça. Ça, Das ist ganz einfach. Ja? Und dann, wenn man keine Reserven mehr hat und trotzdem weiter fastet, wenn die Fettreserven aufgebraucht sind, ne, dann wird es halt an die Muskelmasse gehen, an die Magermasse und an die Proteine und so. Und das wäre dann Hungern und das wäre dann auf jeden Fall schädlich. ce sont les deux critères qui, lors d'un jeûne long, jeûne à l'eau en particulier, Also das sind die zwei Kriterien, ne, oder zwei Symptome, die vor allen Dingen beim Wasserfasten auch, es geht ja gerade ums Wasserfasten, auf die man achten sollte. vont pouvoir nous guider pour savoir quand est-ce qu'il faut rompre le jeûne. Also die helfen uns, um uns zu zeigen, wann wir das Fasten brechen sollten. Alors après, que peut-il se passer pendant un jeûne? On n'en a pas trop parlé, Also parce que was kann jetzt bei so einem Fasten passieren? Wir haben noch nicht so viel davon geredet, weil j'aime pas m'amuser à faire peur aux gens, parce que ça, ich will mich nicht damit amüsieren, den Leuten Angst zu machen. Ja? présenter le jeûne comme quelque chose un petit peu de douloureux. Ich will das Fasten nicht so darstellen wie was Schmerzvolles. Tu sais, il peut se passer ceci, il peut se passer cela. Et Es kann das passieren und das c'est- passieren. on fait la revue de toutes les choses horribles qui peuvent nous arriver Und man kann einfach alles mal durchgehen, was alles Schlimmes passieren kann. pendant le jeûne. Ce qui peut vous arriver pendant le jeûne, ce sont des signaux de détoxification. Also was euch passieren kann, das sind alles Signale oder Symptome der Entgiftung, der Säuberung. De détoxification qui dépassent la capacité éliminative de votre corps. Eine Entgiftung, die die Ausscheidungskapazitäten des Körpers überschreiten. Ja? Also es wird alles aus den Zellen ausgeschüttet, das ganze Gift, und die Ausscheidungsorgane können nicht so schnell abtransportieren und deswegen kommt es eben zu diesen Ausscheidungskrisen. Donc j'en ai parlé, maux de tête, vomissements, saignements. Also ich habe ein bisschen davon geredet, Kopfschmerzen, Erbrechen, Blutung, hat er glaube ich noch nicht gesagt, aber sagt er jetzt. Ja? Es kann anscheinend doch zu Blut kommen. Sagt er dann nochmal später, in seinem eigenen Fall war das so. Céphalée, vertige, étourdissement. Schwindel, vielleicht Bewusstlosigkeit, Cephalée, weiß ich nicht, Cephalée habe ich nicht so gefunden. Aber Schwindel oder Taumel, ja, Benommenheit, Zerstreutheit. C'est classique, ça indique simplement une saturation des émonctoires. Et c'est Das sind so die klassischen Sachen und es bedeutet einfach, dass die Ausscheidungsorgane
voll zu tun haben, ja, und ein bisschen überlastet sind. Vraiment à vous de mettre la limite. Und da ist es an euch, die Grenze festzusetzen. C'est-à-dire que tu as le droit de dire là, moi, la douleur elle est trop forte pour moi, Also du hast auf jeden Fall das Recht zu sagen, hier, das ist mir zu unangenehm, der Schmerz ist zu stark, j'arrête. hier Tu höre as ich auf. parfaitement le droit. Et il y a Du darfst das auf jeden Fall, ne? personne qui peut te dire ah, mais là, c'est dommage. Non, c'est Und niemand kann dir sagen, oh ja, es ist schade, mach doch weiter. toi qui poses la limite. Du setzt das Limit. Et enfin, je veux dire, dans l'extrême, si tu la poses trop tôt, eh ben, tu te diras ah, bah, la prochaine fois, Ja. j'irai plus loin. Et Und im Extremfall, ne, wenn du vielleicht zu früh aufgehört hast oder wenn du im Nachhinein sagst, ach, ich hätte vielleicht weitermachen können, ja, dann machst du eben beim nächsten Mal weiter. moi, ça m'est arrivé de multiples fois Also mir selber ist das einen Haufen Mal passiert. de me dire oh, ben là, je me suis arrêté, mais en fait, j'aurais pu le traverser. Jetzt habe ich hier aufgehört, aber eigentlich hätte ich da durchgehen können. Parce qu'au final, c'est pas grand-chose. Mais c'est vous Letzten Endes ist es ja nicht viel. Ne? Also in dem Moment, wo man drin ist es immer ein bisschen anders. Ne? Klar, im Nachhinein ist es immer ein bisschen einfacher. qui posez la limite. Donc, un jeûne long, c'est un jeûne dans lequel on va attendre le retour Also ihr setzt auf jeden Fall die Grenze und beim Langzeitfasten kann man auf jeden Fall warten auf de la langue rose ou du retour de la faim die rosa Zunge, also das Verschwinden des Belags oder die Rückkehr des Hungers. quand on est en jeûne à l'eau. Ça peut faire 15 jours, 3 semaines. Wenn man Wasserfasten macht, kann es vielleicht nach 2 Wochen so weit sein oder nach 3 Wochen. Ainsi de suite, hein, il faut voir. Et Und so weiter, ja, muss man mal gucken. c'est un jeûne dans lequel finalement les signaux qui vont nous venir du corps, les symptômes qui vont nous venir du corps, nous signalent simplement, de par leur intensité, à quel point il y a une déconnexion Und bei diesem Fasten werden uns die Symptome einfach sagen, bis zu in welchem Ausmaß es da eine Verschiebung gibt, also ein Décalage, ein Ungleichgewicht finalement entre la détoxification qui est en cours et zwischen Entgiftung und Ausscheidung. la capacité éliminative de notre corps. Et s'il y a vraiment trop de Ja, die Ausscheidungskapazität. symptômes, on arrête. Ça veut dire que Und wenn die Symptome zu stark werden, dann hört man auf. d'ici le prochain jeûne, il s'agit Und dann kann man eben von dem Moment an bis zum nächsten Fasten, kann man dann die Ausscheidungsorgane wieder ein bisschen in Schwung bringen, de faire du job pour aider le corps à éliminer. Et c'est là dem Körper dann zu helfen, besser auszuscheiden. où toutes les pratiques que je vous présente dans ces vidéos, les mélanges de plantes qui sont proposés par Régénérescence par exemple, Also jetzt erzählt er halt von diesen Pflanzenmischungen, ne, die man kaufen kann, zum Beispiel auf ihrer Partnerseite Régénérescence. Ich habe da mal was aufgeschrieben, also warte, ich lasse ihn erstmal aufzählen. peuvent être souverains. Vous faites 3 semaines de cure de pure élimination, de Also 3 Wochen Kur, ne, zum Beispiel Eliminationskur oder es gibt dann eine Nierenkur oder eine Verdauungsorgankur oder auch eine Lungenkur. Also hépato, de rénaux 1, de intestinal 1 par exemple, hein, ou de pulmo 1 par exemple aussi pour nettoyer la sphère pulmonaire. und ich habe mal geguckt, hier zum Beispiel bei der Nierenkur, da ist das dann so eine Pflanzenmischung. Eine Löwenzahn ist da drin, Petersilie, Bärlauch, Wacholder, Goldruten oder Goldrauten und das muss man dann 3 Wochen trinken. Ne? Und dann sind halt die jeweiligen Organe dann besser fit, dass sie das besser ausscheiden können bei der nächsten Fastenperiode. Pour nettoyer les reins et ainsi de suite, pour augmenter leur capacité de filtration. Vous alternez ça avec des petits jeûnes intermittents. Und das könnt ihr vielleicht immer mal abwechseln mit kleinen Intervallfasten. Et puis au bout de 3 semaines, vous vous relancez, 3 semaines à 1 mois, vous vous relancez dans un jeûne. Und nach 3-4 Monaten dann probiert ihr nochmal so ein Et Langzeitfasten. vous allez voir que votre capacité éliminative va être améliorée. Donc, Und dann werdet ihr sehen, dass eure Ausscheidungskapazität sich verbessert hat. votre détoxification se fera plus facilement et vous n'aurez pas autant de symptômes. Und die Entgiftung wird leichter von sich gehen und ihr habt nicht so viele Symptome. Et puis vous y reviendrez, vous y reviendrez, vous y reviendrez sans cesse. Und dann immer wieder und nochmal und wieder anfangen und ohne aufzuhören. Le jeûne long est une aventure. Donc Das Langzeitfasten ist ein Abenteuer. toujours pareil, commencez progressivement à lier doucement. Und deswegen immer wieder dasselbe. Fangt schrittweise an. En ce qui concerne le jeûne sec, c'est un Und jetzt geht es zum Trockenfasten. Das ist gut, weil hier fängt es an mit Regnen. Und Trockenfasten mache ich dann sicherlich morgen. Okay, also dann frohes Fasten, gute Regenerierung, wie unser Thierry immer sagt. Ne? Und viel Spaß. Tschüss.